Am Sonntag scheint im Nordwesten neben ein paar harmlosen Wolken meist die Sonne. In einem Streifen von Rheinland-Pfalz bis nach Brandenburg werden die Wolken im Tagesverlauf dichter, es bleibt aber noch lange trocken. Weiter im Südosten zeigt sich die Sonne hingegen kaum. Dort regnet es auch zeitweise. Die Spitzenwerte erreichen bei einem frischen Ostwind 21 bis 26 Grad. Im Dauergrau bleibt es deutlich kühler. Am Montag macht sich fast im ganzen Land schwülwarme Luft breit. Bei Höchstwerten zwischen 20 Grad am Alpenrand und bis zu 28 Grad bei Berlin bilden sich im Tagesverlauf teils kräftige Schauer. Vereinzelt entladen sich auch Gewitter. Nass wird es aber längst nicht überall. Auch an den Folgetagen bleibt es schwülwarm und gewittrig. Besonders in den Nächten spürt man die feuchtwarme Luft. Die Frühwerte liegen dann meist bei sehr lauen 15 Grad. Die Tage werden spätsommerlich warm.